Die Hymne des Atem. Du erhebst dich in Vollkommenheit vom Horizont des Himmels, lebender Atem, Quelle allen Lebens. Wann immer du vom östlichen Horizont aufsteigst, erfüllst du jedes Land mit deiner Ganzheit. Du bist herrlich, groß und strahlend, hoch über allem Land, deine Strahlen halten die Erde zusammen und alles, was du erschufst. Denn du bist Ra, du umfasst alles und reichst so weit wie sie und zähmst sie für deinen geliebten Sohn. Bist du auch fern, so reichen doch deine Strahlen bis hin zur Erde. Du liegst auf unseren Gesichtern, doch deine Reise bleibt ungesehen. Lässt du dich nieder im westlichen Horizont, so liegt das Land in Dunkelheit wie tot. Sie schlafen in ihren Zimmern, mit den Häuptern verdeckt und dein Auge sieht das andere nicht. Würden alle ihre Besitztümer gestohlen werden, sie merkten's nicht. Jeder Löwe, der aus seiner Höhle schritt und jede Schlange beißt, denn Dunkelheit ist eine Decke. Das Land schweigt nun, denn der, der alles machte, ruht am Horizont. Aber wenn der Tag anbricht, erhebst du dich und du scheinst als Atem am Tageshell. Wenn du das Dunkel vertreibst und deine Strahlen sendest, so sind die zwei Lande in Jubel, erweckt und auf ihren Füßen, nun da du sie auferweckt hast. Ihre Körper sind rein und mit Kleidern bedeckt, ihre Arme erhoben im Lobpreis deines Aufstiegs. Das ganze Land tut seine Arbeit, und das Vieh ist zufrieden mit seinem Futter, Bäume und Pflanzen wachsen, Vögel fliegen aus dem Nest, ihre Flügel geweitet im Dank deines Ka. Alle Kühe tanzen auf ihren Füßen, alles, was auffliegt und landet. Sie leben, wenn du dich erhebst, die Barken segeln flussauf und abwärts, denn jeder Weg öffnet sich in deinem Aufstieg. Die Fische des Flusses springen vor deinem Angesicht, wenn deine Strahlen die See berühren. Du, der du die Frucht in die Frau und den Samen in den Mann gelegt hast, der du den Sohn im Bauch der Mutter fütterst und beruhigst, um sein Weinen zu stoppen. Krankenschwester im Mutterleib, Atemspender, um alles zu nähren, was er gemacht hat. Wenn er aus dem Mutterleib kommt, um zu atmen, am Tag seiner Geburt öffnest du seinen Mund weit, du sorgst für seine Bedürfnisse. Wenn das Küken im Ei in der Schale spricht, gibst du ihm innerlich Atem, um es zu unterstützen. Wenn du ihn vollendet hast, um aus dem Ei auszubrechen, kommt er aus dem Ei, um seine Vollendung zu verkünden, auf seinen Beinen gehend, kommt er heraus. Wie zahlreich sind deine Taten, obwohl verborgen vor den Augen, o alleiniger Gott, neben dem keiner ist. Du hast die Erde gemacht, wie du wolltest, du allein, alle Völker und Herden, alle auf Erden, die auf Beinen wandeln, alle in der Höhe, die auf Hügeln fliegen, die Länder Chor und Kusch, das Land Ägypten. Du setzt jeden Mann an seinem Platz, du sorgst für seine Bedürfnisse. Jeder hat sein Essen, seine Lebenszeit wird gezählt. Ihre Zungen unterscheiden sich in der Sprache, ebenso ihre Charaktere. Ihre Haut ist verschieden, denn du hast die Völker unterschieden. Du hast den Nil der Unterwelt gemacht, bringst ihn herbei, wenn du willst, um die Menschen zu ernähren, denn du hast sie für dich selbst gemacht. Herr aller, die für sie schuften, Herr aller Länder, der für sie leuchtete, Atem des Tages, groß in Herrlichkeit. Alle fernen Länder, du hast sie lebendig gemacht. Du hast dein himmlisches Glück für sie herabsteigen lassen. Er macht Wellen auf den Bergen wie das Meer, um ihre Felder und Städte zu durchnässen. Völker und alle Geschöpfe des Landes, die auf Beinen gehen, für Ägypten der Nil, der von der Unterwelt kommt. Deine Strahlen pflegen alle Felder, wenn du leuchtest, leben sie, sie wachsen für dich. Du hast die Jahreszeiten geschaffen, um alles zu fördern, was du gemacht hast, den Winter, um sie abzukühlen, Hitze, damit sie dir schmecken. Du hast den fernen Himmel darin erstrahlen lassen, um alles zu sehen, was du gemacht hast. Du allein strahlst in deiner lebendigen Form Atem, auferstanden, strahlend, fern, nah. Du hast Millionen von Formen allein aus dir selbst gemacht, Städte, Dörfer, Felder, den Lauf des Flusses, alle Augen beobachten dich auf ihnen, denn du bist der Atem des Tages in der Höhe. Du bist in meinem Herzen, es gibt keinen anderen, der dich kennt. Nur dein Sohn,
Neferke Pure, einziger von Re, den du deine Wege und deine Macht gelehrt hast. Die auf Erden kommen aus deiner Hand, wie du sie gemacht hast. Wenn du aufgegangen bist, leben sie, wenn du aufgibst, sterben sie. Du selbst bist ein Leben lang, man lebt von dir. Alle Augen sind auf deine Schönheit gerichtet, bis du untergehst. Alle Arbeit hört auf, wenn du im Westen ruhst. Wenn du aufstehst, rührst du alle für den König an. Jedes Bein ist in Bewegung, seit du die Erde gegründet hast. Du erweckst sie für deinen Sohn, der aus deinem Körper kam. Der König, der von Maat lebte, der Herr der zwei Länder, Neferke, Pore, Sole, Ane, Ofre, der Sohn von Re, der von Maat lebte, der Herr der Kronen, Echnaton, groß zu Lebzeiten, und die große Königin, die er liebt, die Herrin der zwei Länder, Nefer, Nefru, Aten, Nofretete, die für immer lebt.